Tausende waren am Dienstag in Johannesburg in ein Cricketstadion gekommen, um ihm zuzujubeln. Barack Obama, der ehemalige und erste schwarze US-Präsident, er war gekommen, um Nelson Mandelas runden Geburtstag zu würdigen. Der Anti-Apartheidskämpfer und erste schwarze Präsident Südafrikas wäre am Mittwoch 100 Jahre alt geworden. Thank you. Thank you so much. Barack Obama sprach lange und hielt eine hingebungsvolle und mitreißende Rede über Werte, für die Nelson Mandela stand. Wie zum Beispiel Vielfalt, Bildung für alle und Demokratie. People just make stuff up. Die Leute erfinden einfach Dinge. Wir können es an immer mehr staatlich geförderter Propaganda beobachten. Wir sehen es an vom Internet verbreiteten, erfundenen Geschichten. Wir sehen es an einer immer verschwommeneren Grenze zwischen Nachrichten und Unterhaltung. We see the utter loss of shame among political leaders where they're caught in a lie and they just double down and they lie some more. Und wir sehen es an dem völligen Verlust der Scham von politischen Führern, die bereits der Lüge überführt wurden und dann einfach noch mehr und weiter lügen. But it used to be if you caught them lying, they'd be like, oh man. Nun, Politiker haben immer gelogen, aber früher, wenn man beim Lügen erwischt wurde, da hat man noch gedacht, oh Mann, aber heutzutage, da lügen sie einfach weiter. Unter den Gästen in Johannesburg waren unter anderem Mandelas Witwe Graca Machel sowie der südafrikanische Staatschef Cyril Ramaphosa.